Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Mario Kart mit dem lieben Manu GP 150 ohne Teams, furios, furios, komm, schwierig. Alle Fahrzeuge, meine Damen und Herren, vier Rennen. Hallo, wo hammer dann mir stehn geblieben? Ich glaub, ah, beim Eier Cup. Ei? Also is Ei das nächste. Ei is das nächste. Ei, ei, ei. Ei, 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 ei. Schwierige Situation. Glaub schon, weil ich glaub, das letzte, was mir gehabt haben, das war die Regenbogenstreck. Boah, ich bin jetzt auch voll am Start. Oh, mein grüner Controller wird ausgekeyt. Ha! Ich bin jetzt voll am Start. Meiner is gelb. Wird der ausgekeyt? Was is denn du für ein Grüner? Na. Ja, von der Original-Switch is er grün. Ach so. Warum so? Oder, na, wart, Zusatzfarben. Eigentlich han's blau-rot. Aber ich hab doch noch die zwei extra Joy-Cons. Ah, sehr klar. Boah, die. Yoshi! Bist du durchgekommen? Haha! Alter. Krasser Dude. Ich hab einen Pilz gehabt. Ich denk was. Oh, fuck. Verbremst. Ah! Ich hab mich voll verbremst. Ich bin schlecht in dem Spiel. Wow! Das is nicht so schlimm. Bin ich wirklich besser. Wow, super, danke. Gerne. Jetzt hab ich einen Pilz verschwendet. Ich hab einen Stern gekriegt und das hat absolut gar nichts gebracht. Ah, warst du das mit dem Stern, der wo nichts drauf gehabt hat? Nein. Okay. Wer bist denn du überhaupt? Zweiter. Ich bin Siebter. Schon her. Kann man wieder irgendwo hinten rein? Au, jetzt hat mich das Ding gebissen. Au, jetzt hat mich noch was getroffen. Bin Hallo, Fünfter. Monkey. Hallo. Mario Kart ist ein Mario Kart bestraft dich einfach, wenn du vorn bist. Ja, das definitiv. Oder liegt da für Münzen? Oh, ich bin Erster! Schön. Nice. Nice, nice, Fusion. Ah, lass mich mal in Ruhe jetzt! Oh, da kommt der Blaue. Ich will das nicht. Bitte. Bitte. Oh. Ich kann einfach mit deinem Controller nicht umgehen. Der rutscht so stark, du hast überhaupt keinen Hop nicht. Wenig. Ich bin Zweiter. Bitte, ich möchte es halten. Ja, ich bin Neunter. Und weg damit, ich bin Erster! Ja! Ja! Keine Chance. Wenn's fuchst, so fuchst. Na, fort so. Ich muss mir das Tempo ein wenig putzen. Nein. Ich rutsche so auf dein Ding, das ist der Hammer. Ey, ich hätt. Schmang, haben wir das überhaupt noch? Ich hätt noch so kleine. Ja, es ist nicht so griffig, aber ich kann dir etwas geben, Manuel. Ich hab da was da. Ich hab grad schwitzige Händ gehabt. Nein, ich hab da so einen Stecker, den hab ich von dem Verkäufer von der. Ich hab so einen Stecker, den hab ich vom Verkäufer von der Switch mitgekriegt. Den kannst du in dein Modular einstecken und dann kannst du mit PlayStation Controller spielen. Da ist die Software auch schon mal. Ich bring dir den mal. War das was? Der hat nämlich das auch nicht gekannt. Ah, das ist. Ich bin umeinander gerutscht, wie wenn ich nix in der Hand hätt. Ja, das ist cool. Wie kannst denn du schwitzen bei 26 Grad Außentemperatur? Vielleicht hab ich schnell schwitzige Hände. Bist du nervös? Ja. Ich war wieder im Ersten. Oh na, du Dullo, ich bin so dumm. Okay, ja. Schenk ich dir. Danke. Bin ich deprimiert. Depressed, oder was? Ja. Oh, fuck. Mei, oh mei, oh mei, oh mei, lass mich aber so fickern. Der Blaue hat gekriegt. Bin immer noch Erster. What the fuck? Ja, eh, is ja klar. What the fuck? Ich bin aber Erster. Was is da los? Ich krieg noch e Rode. What the fuck? Die hätt ich mir jetzt vielleicht gehalten, so in die Dödel. Nein. Ah, fick die Henne. Aber ich leb noch. Ich leb noch. Na vorn. Alles easy auf der Queasy. Manuel, ich möcht ein... Gut, sag das. Nicht schon wieder so ein Blaue! Nimm dei... Nein! Jetzt kommt da schon wieder so was Rotes. Ich will doch das nicht! Ah! Du, dein Bumerang da weg, Alter! Damit kannst du Leit verletzen. Ja, mir scheißwurscht. Jetzt bin ich Zwotter, ich dreh durch. Oh, ich hab schon wieder Spaß. Leit, ich hab schon wieder Spaß. Ich nicht. Mir kotzt schon wieder an. Ich kann schon wieder heimgehen. Is schon wieder Ende für heit. So, Aufnahme beendet, Leute. Es hat mir wieder mal richtig Spaß gemacht. Der faule Junior hat auch schon wieder Freude. Wo tust du denn aus? Jetzt weiß ich, warum dass wir so lang kein Mario Kart nimmer gespielt haben. Weil's irgendwann scheiße wird. Na, aber ich hab keinen, der wo's Glick mit dem Leffe gefressen hat. Hallo. Ich bin der Glickfresser mit dem Leffe. Schau hier, 13 Punkte, er 25. Ich bin auch der Morton. Ah. Wie war das heit? Was taten denn wir zwei, wenn wir nicht miteinander aufnehmen taten? Da is einfach grad Daisy runtergefahren und dann spawnt's vor mir. What the fuck? Herr Schnittmeister, ich hätte gern davon ein Replay. Ja, wünsch dir viel Spaß beim Machen. Das is kein Ding. Ja, freilich krieg ich Rode, weil ich nur Münzen hab. Alter, das Spiel mag mich doch verarschen. Oh, ich hab mit deinen eigenen Münzen angeschossen. Mit den eigenen Münzen. Blauer, gelben, roten, du weißt schon, was ich mein. Nein, ich hab keine Ahnung. Die komischen Panzer. Da, schau mal, schenke. Fick dich. Ich seh nix. Oh, kann ich schon aufgeben. Wer fährt mich denn da? Aber is komisch schon. Oh, hallo Monkey. Hi. Wow, Tully. Ja, da freu ich mich aber. Ja, und jetzt? Du, zack, auf den weiten Weg. Oh. Ja, genau, is doch klar. Natürlich fliegt die Blaue einmal vorbei und Freilich, da is man einmal Erster, dann kommt die Blaue. Blutzack, rein einmal, das kann so wohl nicht wahr sein. Was soll ich machen? Ich bin Siebter. Das Spiel vergunnt dir einfach en Scheißdreck. Geh, woher denn? Gar nix. Kann ich sonst irgendwo hinfahren, die kann ich Banden dran scheben und fahrt mit der gleichen Geschwindigkeit weiter, is ja ganz klar. Wer hat's denn sonst? Das war doch... Ja, freilich! Ich hab aa net grad drei Pilze gehabt oder so, weil, ja, wurscht. Tut der ganzen Straß nix. Was war denn das jetzt? Ich bin Zwoter. Warum bin ich Zwoter? Is mir scheißwurscht, da is der Monkey vor mir. Verdeent hast du's net. Manuel hier, der Rodi. Sag, verdeent hast du's net. Nein, ich hol mir's. Oh. Das Spiel macht Aggressionen. Huh. Ich hab eh nix geschrien, oder? Na. Net, dass später dann Dummer aufkommt und sagt: „Boah, du bist doch komplett Arschloch!“ Ah, gut, so sagt sie's net. Was schreist denn da so? Jetzt kommt Mute City. Mut? Na, halt! Mute City. Super, jetzt fahren wir deinen Schmarrn nochmal. Oh. Hast du ein Dusel. Das is aber jetzt schon mehr kalkuliertes Risiko gewesen, was du da betrieben hast. Ja, 50 Prozent Chance, das is okay. Ja, ja, eh, kann nur schief gehen, oder? Kann nur grad gehen. So. Und dann auch wieder zusammengekriegt. So, ab da, Lara. Das schaut mir schon wieder nach Scheißdreck an. Nein, nein, das is super. Is super. Wart da. Ja. Aber das kommt noch. Die wird noch besser. Ja, das wird schon. Da seh ich mich. Platz 1? Jawohl, da seh ich mich. Hallo, was war denn das jetzt? Hat's mir in den Reim geworfen? Was ist das? Das war ein Stößerli. Ah, Blutsack, muss man das hinterfahren? Ha? Ah, hau ab. Das is aus. Mit was hat denn die jetzt denn abblockt? Manuel, kannst du die überholen, bitte? Dass ich eine Rode werfen kann? Ich frag für einen Freund. Nein. Schaff's nicht. Super, okay, jetzt hab ich meine ganzen Pilze verloren. Alles klar, da freu ich mich aber. Danke fürs Überholen. Ja, sie haben mich angeschossen. Passt, ja. Boah, da kommt der Grüne. Okay, mal mehr Grüne, die fallen genauso. Alter! Hey! Das war aber jetzt nicht ich. Danke. Nein, ich hab nix da, ich hab nix da, wirklich nicht. Schau, ich hab's noch. Na, wurscht, wer's war, danke. Also, ich hab's noch. Ich kann das zeigen. Sie hängt hinten dran. Siehst du's? Meine Banane nimmer. Oh. Ich hab grad einen runterschnabuliert. Ja, super, da freu ich mich aber anders, du, das sag ich dir. Ah, was is denn das halt für ein Schmarrn? Hallo, ich darf gern wieder größer werden, bitte, danke. Sie ist da ziemlich langsam. Mein kleiner Zweitakter, mein, ich pack das auch nicht mehr lang. Die Highspeed-Streck da. Geht's weg! Ah! Super, ja, kein Item nicht gekriegt, da freu ich mich auch anders, du. Und dann krieg ich den Speed auch nicht, dumm. Alter, is das schnell! Da kommt Blau. Ja, freilich. Ja, freilich. Gefickt sein doch. Ja, mei, Alter! Dann krieg ich eine Rodi von hinten aus. Super. Boah, da geht eine Bomben! Ja! Ich geh jetzt heim. Das war mein Stichwort. Da geht eine Bombe. Das war mein Stichwort. Da einfach nur noch einschreiben müssen. Ich geh jetzt heim. Ich hab absolut keinen Bock nimmer auf das Spiel. Die Kunden, die haben so wirklich das Glück mit dem Löffel gefordert. Leute, das war mal wieder eine Folge Mario Kart. Danke, Manuel, dass du dabei warst. Tschüss. Liken, nicht vergessen, schaut bei den anderen Projekten rein. Bis zum nächsten Mal. Auf Wiedersehen, ciao.